Servus, grüßt eich, hallo und Namaste. Weil e Gleichgewichtsübung oam so viel Ruhe einibringt und Stille, e innere Stille. Und wir einfach das Gleichgewicht für unseren Alltag benötigen, machen wir mal wieder e Gleichgewichtsübung. En Punkt vor eich fixieren. Das Gewicht auf den linken Fuß verteilen, an rechten Fuß im 90-Grad-Winkel noch oben bringen, die rechte Hand aufs rechte Knie und an linken Arm nehmen nauf. Richtung Himmel, zagt er. Lächelnd leicht, Gleichgewicht halten, Konzentration. Lösen wir auf und machen dasselbe mit der gegenüberliegenden Seite, weil wir dängen ja immer beide Seiten praktizieren. Das Gewicht auf dem rechten Fuß, linken Fuß im 90-Grad-Winkel, linke Hand aufs linke Knie und an rechten Arm gegen Himmel strecken. Äußeres Gleichgewicht ist gleich innere Organordnung. Wunderbar. Viel Spaß mit dem Gleichgewicht üben. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.